Meisels Weiße präsentiert das Meisels Weißbierfest 2013. Donnerstag Opening Party mit Gildo Horn. Freitag Cabernight. Samstag Ilo, The Orchestra und Mike and the Mechanics. Sonntag Endspurt. Meisels Weißbierfest 2013. Vom 2. bis 5. Mai nur in Bayreuth. An allen Tagen Eintritt frei. An allen Tagen Eintritt frei. An allen Tagen Eintritt frei. An allen Tagen Eintritt frei.